Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Und jetzt machen wir mal eine Spielerunde. Das will ich jetzt auch noch mal probieren. Und 1, 2. Na. Komm, das muss ich doch hinkriegen irgendwie. Das lasst mal jetzt keine Ruhe. 1, 2. Mann! Das muss ich doch noch hinkriegen. Ich probier's und... Mist, das war zu schlaff. Das lässt mir jetzt auch echt gerufen, verdammt nochmal. 1, 2. Mann! Das ist doch nicht machbar hier, das Ding. Ah, das ist mir jetzt aber scheißegal, ich will das jetzt hinkriegen. Und hopp. Das gibt's doch gar nicht. Komm noch einmal und wenn es dann nicht klappt. Nee, das ist echt nicht machbar. Absolut nicht machbar, der Quatsch. Was ist das hier? Nee, ich mag nichts Eitauscher. Armringer, okay. Ringer wähle ich. Okay. Kreis mehrmals und... Ey, die Spiele sind doch manipuliert. Das ist doch echt nicht machbar. Und hier, wie sieht es dann so aus? Hier braucht man eine Menge Geld. Okay, die habe ich nicht. Das habe ich nicht, das ist eine Menge Geld. Wie schaut es so aus? Okay, ich versuch's. Und? 1 GP habe ich gekriegt. Ja, wow. Probieren wir es nochmal. Und einen Trank habe ich gekriegt, okay. Ich will es trotzdem hier nochmal probieren. Sumo-Ringer das mal. Und was muss ich da machen? Okay. Und? Ey, das gibt's nicht. Ich drück Kreis wie ein Blöder. Da tut sich nichts. Und den Scheiß probiere ich jetzt auch noch mal. War das was? Ich kann es jetzt sagen, was es war. Ich probiere es jetzt. Stefan, nee, komm. Nee, das macht mich noch arm, das Ding. Was gibt's dann da hinten noch? Aha, hier gibt's noch mehrere Spieler. Ich bin Hundemiet. Ach, das, außer Betrieb. Okay, was ist das hier? Ist schon okay, ich spiele ruhig weiter. Mockhaus. Komm, ach, das probieren wir jetzt mal aus. Was zur Hölle? Das ist Mockhaus. Es steht im Mockwald auf dem Mockberg. Ein neuer Tag im Leben eines Mocks bricht an. Dieses Jahr wird Mock Pipapopu Jahre alt. Es sind 28 Menschenjahre. In diesem Alter sollte sich Mock nach einer Partnerin umsehen. Bevor Mock jedoch erwachsen wird, muss er zunächst fliegen lernen. Okay. Obwohl Mock jeden Tag fleißig übt, scheint er immer noch nicht abheben zu können. Fällt ständig auf die Schnees. Sieht aus, als müsste er noch einiges lernen. Jetzt bist du dran. Hilf Mock zu fliegen, indem du X drückst und Mock mit seiner geliebten Kubo-Nuss fütterst. Aber gib ihm nicht zu viel. Wenn er zu dick wird, kann er nicht mehr fliegen. Okay, er kriegt Annie. Ja, dann holst du doch auch. Okay. Opala. Das scheint seinem Darmtrakt irgendwie nicht so gut zu tun. Ich gebe ihm mal 3er. Ach Gott, irgendwie bekommt ihn das nicht, glaube ich. Und wie sieht's aus? Nee, ich würde das ganz gern sein lassen. Und mag jetzt erstmal nichts mehr geben, aber anscheinend muss ich.
Komme ich da noch irgendwie raus, oder? Nee. Die Musik ist auch ziemlich irre, muss ich sagen. Okay. Ja, komm, dann mäst man halt, wenn nichts anderes geht. Anscheinend ist er jetzt gemästet, ja. Oh, es scheint, Mog will es noch einmal versuchen. Und? Ich drück X wie blöd und er fällt auf die Schnauze. Leider hat er es nicht geschafft. Der arme Wok wird noch eine Weile auf seine Braut warten müssen. Und stirbt einsam und allein. Nee, ich mag nicht weiter. Ich mag das nicht nochmal probieren. Der arme Mok, er bleibt wohl noch eine Weile einsam. Ja, der Arme, der stirbt einsam und allein, den will keiner. Und wie sieht's mit dem Ding aus? Willkommen im Leben, Mok. Was ist das hier? 3D-Kämpfer. Oben, Mitte, unten. Okay. Der erste mit 10 Punkten gewinnt. Okay. Ich glaube, der... Oh, Mann. Der gewinnt wohl eher. Das ist reine Zufall. Und ich krieg ständig auf die Fresse. Ich glaube, die Spiele sind generell so konzipiert, dass man nicht gewinnen kann. Ja. Na gut, wir probieren es jetzt noch einmal. Das ist reines Zufallsprinzip hier. Aber noch eher zu gewinnen als die Basketball-Sache. Ja, komm. 2 habe ich. Nee. 3 habe ich. 4, 5, 6. 7. 8. 9. 10. Jawohl, ich habe gewonnen. Tatsächlich, ich habe mal hier ein Spiel gewonnen im Gold Saucer. Oh, jetzt kommt noch der nächste. Ich weiß nicht, fange ich jetzt wieder bei 0 an, oder? Fuck. Sieht nicht sehr gut aus. Das sieht echt nicht sehr gut aus. Okay. Tatsächlich. Auf die Schneeskizzier. Wie Sau. Okay, das halte ich nicht aus, ja. Okay, das scheint aber nicht pro besiegten Gegner nochmal irgendwie speziell was zu geben. Das ist sehr schade. Die Spiele sind etwas unfair, finde ich. Wahrsager. Nee. Lass mal. Also da kommen wir nicht besonders weit. Und ich habe sowieso kein Gil mehr übrig. Das heißt, ich sollte dringendst noch einmal zum Geisterhaus und sollte noch ein bisschen Zeug verkaufen. Ja, der Park, der kann schon ziemlich viel Kohle schlucken. Willkommen. So, der Baumler wieder. Und der röchelt. Willkommen. Dann verkaufen wir noch. Was verkaufen wir noch? Wir verkaufen noch Äther. Äther haben wir sowieso, sind wir bei 9, 8. Ich mag immer nur gerade Zahlen, aber. Entschuldigung. Gerade noch einen Schluck Wasser nehmen. Ah, ja. Sehr schön. Dann gehen wir nochmal zum Schokobo-Renner. Oh, da stehen lauter Shinra-Trupper. Wie? Mist. Annelin-Soldaten selbst hier draußen. Stillgestanden, weggedreht. Okay, die schwärmen hier auch aus und suchen offenbar noch um Sephiroth.
Dann gehen wir jetzt aber mal dort hier zum großen Schokobo-Renner. Und wir hören der Elektrik der Schokobo. Willkommen, magst du Schokobo-Karte kaufen? Können Sie mal das mal erklären? Schokobo-Rennen findet auf einer virtuellen Rennbahn statt. Das Rennen läuft für eine projizierte Landschaft ab. Das sieht besser aus. Du sagst hier voraus, welcher Schokobo-Sieger und welcher Zwetter wird. Dann kaufst du entsprechende Karte. Und wenn die Karte, die gekauft hast, gewinnt, bekommst du eine Karte für einen Artikel, der auf der Tafel aufgeführt ist. Du kannst die Karte gegen Artikel oder GP am Wechselschalter rechts im Eingang eintauschen. Okay. Ah jo, das machen wir doch. Ja, klar. Welchen Rang will ich? Komm, machen wir mal hier sowas. 200 kostet's. Okay. Jetzt bin ich etwas überfordert gerade. Okay, auf den können wir. Und auf den hier jetzt mal so. Komm, ja. So, ja. Okay. Bin ich dabei, oder? Ich weiß gar nicht, ob wenn ich jetzt gewettet habe. Aber es rennen hier jede Menge Schokobos rum. Ich weiß nicht, unser Grüne könnte der Erste sein, tatsächlich. Ich bin mir da aber echt gerade nicht sehr sicher. Es ist etwas umständlich gelöst, wie ich finde. Aber ich glaube, der Blaue liegt vorne an der Spitze. Das geht auf jeden Fall gut ab, du. Das finde ich auch besser als ein Pferderennen, muss ich gestehen. Wir können aber auch nicht eingreifen. Der Violette hat gewonnen. Der hat auch ohne die Krone auf. Okay, da haben wir wohl nichts abgestaubt. Der Blaue, der ist der Letzte und der sieht ziemlich K.O. aus. Okay. Habe ich irgendwas gekriegt jetzt? Okay, ich habe anscheinend wirklich was gekriegt. Ich habe gewonnen! Du kannst ja Karte gegen Artikel oder GP eintauschen. Ich will GP haben. 5 GP, ja, gib mal her. Sehr schön. Okay, alles klar. Das war jetzt auf gut Glück gewettet, würde ich sagen. Ja, komm, babbel nicht. Und wie sieht's so aus? Okay, da ist nichts Großartiges. Na gut, das war jetzt mal einfach auf Zufall gewettet und es hat tatsächlich was gebracht. Und jetzt würde ich ganz gerne mal ins Battle gehen. Okay, hier scheint sich ja tatsächlich was zu tun. Jetzt steht da ein Shinra-Soldat. Und er ist tot. Hm? Ja, tot. Was? Warte mal, Volk. Und der andere kommt da wieder hinterher, kupst. Ja, dann haben wir jetzt an der Backe, ob man wollen oder nicht. Oh, da ist er. Massaker angerichtet worden. Oh, das Sephiroth das gemacht. Nee, er war's nicht. Auf die ist ja geschossen worden. Der Sephiroth wird niemals eine Pistole benutzen. Was ist denn passiert? Ein Mann mit einem Gewehr am Arm. Ein Gewehr am Arm? Stehen bleiben und ganz ruhig. Habt ihr das angerichtet? Nee, wir waren das nicht. Ich muss mich geirrt haben. Laufen schnell weg, jetzt wird's hässlich. Hey! Ergreift sie! Okay, jetzt sind wir wohl hier an einem Massaker. Werden wir hier ein Massaker beschuldigt, was wir gar nicht begangen haben. Hier ist Schluss, weiter kommst du nicht. Warten doch, hören doch mal zu. Volk! Oh oh. Hoppla. Igitt.
Noch einmal. Ja, hey, pass auf. Das ist ja, ich meine, da bezahlende Unfallverbrecher. Mach schon. Gateway to Heaven. Gateway to Heaven steht da drauf. Ja. Und wir werden von der Maschine runtergejagt. Wo sind wir jetzt? Eine ziemlich hässliche Müllkipper. Wolk, alles okay? Wo sind wir? Wüstegefängnis, das Gefängnis vom Korell. Wüstegefängnis? Jawohl, ein natürliches Gefängnis mitten in der Wüste, ganz im Treibsand umgeben. Ich hab gehört, dass man nie wieder rauskommt, wenn man einmal drin ist. Aber es gab schon einen Ausbruch. Barrett? Okay, zu dem müssen wir jetzt mal hingehen, wenn der davor verantwortlich ist für das Massaker. Barrett. Hat er wirklich? Zurück, das ist meine Aufgabe. Lassen mich in Ruhe. Wow, ist das einer von deinen Freunden? Der sieht ziemlich gefährlich aus. Barrett. Auf den wurde auch geschossen. Okay. Ich hätte doch mit dem Red gehen sollen, merke ich jetzt. Ja, und jetzt haben wir den Kite Sith hier noch. Ich finde unsere Kampfanimation schon so großartig. Okay. Das sind Banditen. Okay, komm, die attackieren wir. Zack. Na gut, dann haben wir weggemacht. Und was macht der? Oh, der Typ will abhauen. Der hat uns einen Carbonreif geklaut und dann kriegen wir ihn wieder. Na, herzlichen Glückwunsch. Mist. Okay, das fängt ja schon mal doll an hier. Ich mag jetzt mal ganz kurz ohne Zufallskämpfer hier auskommen müssen. Und mag mal kurz was gucken. Ich weiß, der Barrett ist in die andere Richtung gerannt. Aber... Okay, der hat nach wie vor sein Zeich. Sie hat ihr Mithril-Gedöns nach wie vor und Cloud hat noch sein Carbonreif. Okay. Dann mag ich mal da schluppe. Und da ist nichts drin. Leer. Nur Skelette und eklig und widerlich. Das ganze Ding hier ist echt hässlich. Was sagst du da? Willkommen im Gefängnis von Korell. Na, herzlichen Glühstrom für. Da wollte ich schon immer mal nicht hier. Okay. Hau ab, du überzwerches Mistvieh. Das gibt's doch gar nicht. Ach du liebe Zeit, was ist das? Manipulieren kann er noch. Das Doppelgesicht, das manipulieren wir jetzt. Manipulation nicht möglich. Mist, ich wollte doch auf das andere Vieh. Okay, manipulieren. Elixier wurde gestohlen. Na toll. Selbstzerstörung. Okay, die jagen sich in die Luft, die Dinger. Und der macht Heilung 3. Oh, danke. Also der hat entweder einen super Heilzauber parat oder er hat einen super Attacke-Zauber parat. Okay, wir kriegen unser Elixier wieder. Desmo kommt dann nicht ungestraft davor. Das finde ich doch schon mal sehr gut. Ja, Cloud sind wir wieder fast so weit vor Level. Was sagst du da? Ich will da mal was sagen. Naja, die Wüste ist die reinste Hölle. Ruckzuck, du bist mitten drin. Wenn du aber wieder raus willst, wird sie dich verschlingen. Ich hab gehört, dass nur wenn ich hier in Drunne sind, am besten hält man sich gänzlich von der fern. Ja, danke für den heißen Tipp. Das finde... Oh Mist, wir können ja hier kein PAS machen. Scheiße, das heißt, ich kann hier auch nicht auf der Red zugreifen. Das finde ich etwas bescheiden. Aber... ich würde sagen, an der Stelle mache ich einen Cut hier, liebe Leute. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Final Fantasy VII. Uff, pelzig. Also machen's gut bis dahin. Iron Yankee.